Jena ist eine Studentenstadt, mit der gern die ganze Welt laut lacht. Jena ist eine sehr grüne Stadt, für Zukunft, Schutz und Kultur gemacht. Jena hat eine wunderbare Kneipenmeile, davon sei nicht immer nur in Eile. Jena hat einfach die perfekte Größe. Pommes, Bratwurst und Türchener Klöße. Hast du es dir hergeschafft, wirst du glücklich sein und bedenkst sehr wohl. Jena ist einfach eine Stadt, die ist klein und fein und man fühlt sich wohl. Du wirst schnell sehen, bist du mal in Jena gewesen, du kannst mehr als. In den Paradiespark gehen und dort einfach ein Buch lesen. Man kann auch zum Landgrafen gehen oder auch zum Jensee kann ein bisschen wandern. Steigen in ungekannte Höhe und grüßen die anderen, aber man es auch weiter unten sehr gut hat. Hier gibt es viele Bars, viele Kneipen, viele Parks. Ich war sehr staunt zu sehen, dass hier sogar Wein angebaut wird in Jena. Kultur, Spaß, junge Leute, Lebensfreude trifft man hier und da. In dieser Stadt könnte man sich fast schon verlieben. Dafür, dass es eine relativ kleine Stadt ist, hat sie viel zu bieten. Jena ist eine Studentenstadt, mit der gern die ganze Welt laut lacht. Jena ist eine sehr grüne Stadt. Für Zukunft, Schutz und Kultur gemacht. Jena hat eine wunderbare Kneipenmeile. Davon sein ist immer nur in einer. Jena hat einfach die perfekte Größe. Pommes, Bratwurst und Pfirchener Klöße. Hast du es dir hergeschafft, wirst du glücklich sein und bedenkst sehr wohl. Jena ist einfach eine Stadt, die ist klein und fein und man fühlt sich wohl. Hochinteressante Leute, permanent. Es wird einem sehr viel geboten als Student, junge Leute. Die Wagnergasse ist sehr bekannt und sehr beliebt. Hier kann man feiern, bis es piept. Piep, piep, piep. Die Tulp, die Tulp, die Tulp. Also die Tulp ist richtig angenehm zum Jahrabend. Für mich war es definitiv die richtige Entscheidung, nach Jena zu kommen. Hier hat man tausendfach hinzugewonnen. Kulturell, wie auch jobtechnisch. Ein schöner Platz für dich und mich. Die Wenigsten wollen für immer gehen. Die Atmosphäre ist angenehm. Jena ist eine Studentenstadt. Mit der Krang die ganze Welt lautlacht. Jena ist eine sehr grüne Stadt. Für Zukunft, Schutz und Kultur gemacht. Jena hat eine wunderbare Kneipenmeile. Davon sein ist immer nur in Eile. Jena hat einfach die perfekte Größe. Pommes, Bratwurst und Pfirchener Klöße. Hast du es hierher geschafft, wirst du glücklich sein und bedenkst sehr wohl. Jena ist einfach eine Stadt, die ist klein und fein und man fühlt sich wohl. Jena ist eine Studentenstadt. Mit der Krang die ganze Welt lautlacht. Jena ist eine sehr grüne Stadt. Für Zukunft, Schutz und Kultur gemacht. Jena hat eine wunderbare Kneipenmeile. Davon sein ist immer nur in Eile. Jena hat einfach die perfekte Größe. Pommes, Bratwurst und Pfirchener Klöße. Hast du es hierher geschafft, wirst du glücklich sein und bedenkst sehr wohl. Jena ist einfach eine Stadt, die ist klein und fein und man fühlt sich wohl.